In Momenten, in denen mir die Worte fehlen, in Zeiten der Stille und der inneren Zerrissenheit, öffne mein Herz, mein Gott. Lass mich spüren, was zählt. Lass mich in deiner Liebe und Gnade Halt finden. Wenn die Sprache versagt und Tränen mich begleiten. Wenn die Ohnmacht in mir hochkriecht wie ein böses Geschwür. Lass mich wissen, mein Gott, dass du meine Gefühle leitest. Du verstehst, was ich nicht ausdrücken kann. Lass mich in deinem Licht Trost und Geborgenheit finden. Wenn Worte mich verlassen und Angst meine Seele auffrisst. Wenn ich mich einsam fühle und klein. Schenke mir Frieden, mein Gott. Deine Nähe ist da, um mich zu empfassen. Lass mich fühlen, dass du meine Lasten trägst. Verschaffe deinem Heiligen Geist Raum in mir, der mich zärtlich berührt. In Momenten, in denen mir die Worte fehlen, kannst nur du mich verstehen. In Momenten, in denen mir die Worte sich angst. In Momenten, in denen mir die Worte lieb. In Momenten, in denen mir die Worte zärtlich berührt. In Momenten, in denen mir die Worte zärtlich berührt. In Momenten, in meinem Geist Raum in mir,